So, Bosper, wir haben noch viel. Da bist du ja wieder. Ich habe hier ein paar Felle für dich. Wolfsfell, das ist gut. Gute Arbeit. Wenn du mehr hast. Wie sieht's in der Stadt aus? Wenn die Orks uns tatsächlich belagern sollten, wird es jetzt... Es gibt nur ein Schiff. Gibt es keine... Ja, ja, das kennen wir schon. Zeig mir deine Ware. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. So, dann verkaufen wir vielleicht noch Klamotten. Das hat er doch vorher gewusst. Wenn er das nicht sieht, kann ich ihm auch nicht mehr helfen. Was für ein Mistwetter. Sag nicht, das hast du nicht gewusst. Wenn er das nicht sieht, kann ich ihm auch nicht mehr helfen. Das höre ich zum ersten Mal. Von selbst ist er nicht darauf gekommen. Und zwar behalten wir uns. Ich glaub nicht, dass sich daran was ändert. Das ist wirklich nicht mein Problem. So ein Mistwetter. Wir können nur abwarten. So, Hammer brauchen wir auch nicht. Laborflaschen. Ich weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben kann. Hauen wir auch weg. Von mir hat er das nicht. Das ist wirklich nicht mein Problem. Ich wäre mir da nicht so sicher. Ich bin ganz deiner Meinung. Gut. Man darf halt nicht alles glauben, was man hört. Halt, jetzt kann man vielleicht schnell bei dem übernachten. Ich hab so einiges. Der hat ja nichts dagegen. Normal. Gut, auf zu neuen Taten. Und zwar ziehen wir uns jetzt erst einmal um. Lederrüstung. Das wundert mich nicht. Und jetzt werden wir uns einmal da unten umhören. Wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte. Das ist doch kein Geheimnis mehr. Ich habe was anderes gehört. Das ist ja interessant. Wegen dem Kraut. Ich habe was anderes. Mann, lass mich einfach in Ruhe, okay? Er arbeitet auf dem letzten Tag. Ich brauche Informationen. Das habe ich schon immer gesagt. Wo kann ich hier Kraut kaufen? Bei mir nicht. Okay, bei wem dann? An deiner Stelle würde ich mal mit Meldor sprechen. Der raucht schließlich den ganzen Tag. Meldor. Das ist der feine Herr. Links von uns, da. Das habe ich schon immer gesagt. Da steht er. So, Meldor. Weißt du, wo ich Kraut kaufen kann? Wenn ich du wäre, würde ich's mal in der Roten Laterne versuchen. Das habe ich schon immer gesagt. Die Rote Laterne. Dann gehen wir mal da hin. Er arbeitet auch den ganzen Tag. Das habe ich schon immer gesagt. Er redet einfach zu viel. Wir können nur abwarten. So. Kann ich hier auch besondere Ware bekommen? Klar. Alle meine Mädels sind was ganz Besonderes. Wenn du genug Gold hast, dann kannst du mit Nadja hochgehen. Mit Nadja? Das machen wir jetzt einmal. Ich will mich amüsieren. Gut. Die nächsten Stunden deines Lebens wirst du so schnell nicht vergessen. Geh mit Nadja nach oben. Viel Spaß. Nadja, verkauft die die Drogen? Hey, du. Wo kann ich hier Kraut kaufen? Lass mich in Ruhe. Lass uns hochgehen. Heute ist dein Glückstag, Süßer. Gehen wir. Und wenn du uns Kraut verkaufst, dann ist es halt dein Pechtag. Gott, was gibt's da? Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Aha. Da ist bestimmt irgendwas versteckt. Vielleicht verkauft uns die irgendwas. Wo kann ich mir Kraut besorgen? Keine Ahnung. Du solltest besser die Finger von dem Zeug lassen. Denn wenn du weiter danach fragst, könntest du sie dir verbrennen. So, wo is die jetzt hi? Da is. Wo kann ich hier Kraut kaufen? Wenn ich dir was erzählen soll, musst du schon ein paar Goldstücke locker machen. Wie viel willst du? 50 Goldstücke sollten reichen. 50 kannst haben. Jetzt sag mir, wo ich Kraut kaufen kann. Sprich mit Borka, Süßer. Bei ihm bekommst du dein Kraut. Gut, und davor tun wir uns amüsieren. Die nächsten Stunden gehören nur uns. Es ist Zeit, dass du dich entspannst. Lehn dich zurück und genieße es. Ja, sinnliche Stunden mit Nadja. Und jetzt müssen wir mal wieder an die Arbeit. Und zwar gehen wir jetzt zu Borka. Denn der Herr verkauft Kraut. Halt, das ist der andere. Das ist Borka. Noch mehr Ärger kann ich nicht gebrauchen. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Ich hab gehört, du verkaufst Kraut. Wer sagt das? Wo hast du das denn schon wieder her? Das ist nicht wichtig. Ich will nur wissen, wer dich geschickt hat, um sicher zu sein, dass du in Ordnung bist. Wenn ich mit meinen eigenen Augen gesehen hätte. Ich wäre mir da nicht so sicher. Soll ich mich denn noch Willst du ein Geschäft machen oder nicht? Ich hätte das nicht gemacht. Na schön, machen wir ein Geschäft. Ich will 50 Goldstücke von dir, dann kriegst du dein Kraut. Keine Verhandlung. Daran wird sich nie etwas ändern. Lass uns ein Geschäft machen. Hier ist das Gold. Er sollte lieber den Mund halten. Gut. Ich hätte das nicht gemacht. Ehrlich, ich habe es selbst. Hier ist ein frischer, harziger Stängel Kraut. Nur abwarten. Ich hab was anderes gehört. Gut, jetzt wissen wir, wer das ist. Er sollte lieber den Mund halten. Das höre ich zum ersten Mal. Irgendwer muss die Arbeit ja machen. So. Ziehen wir uns wieder um. Und es geht zurück Von mir erfährt keiner was. zu Lord André. Ich hätte das nicht gemacht. Und normalerweise sollte er jetzt den Typen verhaften. Und wir sollten dann unsere Erfahrungspunkte kriegen. Vielleicht werden wir sogar befördert. Hey, du. Wegen des Krauts. Wegen dem Kraut. Ich weiß, wer das Kraut in der Stadt verkauft. Borka, der Türsteher der Roten Laterne. Tatsächlich? Haben wir dafür Beweise? Er hat mir Sumpfkraut verkauft. Gut, das genügt uns. Ich werde ihn sofort verhaften lassen. Hier ist dein Sold. So, haben wir denn noch Arbeit? Hast du eine andere Aufgabe für mich? Lobart, der Rübenbauer, hat Probleme auf seinen Feldern. Wenn wir ihm helfen, wird das sein Verhältnis zur Stadt festigen. Also geh zu ihm und schau, was da los ist. Ich will das Kopfgeld für einen Verbrecher kassieren. Ach so, können wir immer noch nicht. Zu wem müssen wir denn da gehen? Aufgrund der allgemeinen Lage zu eurem eigenen Schutz sind die Wälder und Wildnis in der Umgebung der Stadt zu meiden. Des Weiteren ist jeglicher Kontakt zu den aufständischen Bauernschaften in den umliegenden Gebieten strengstens untersagt. Für Tilly haben wir schon gekriegt. Jetzt noch für Dexter. Gut, das hammer erledigt. Und die Steckbriefe hammer jetzt nimmer, oder? Gut. Jetzt hammer fast unsere nächste Stufe erreicht. Jetzt schauen mer nämlich zu Lobart. Der is da beim annern Tor draußen. Und der braucht bissel Unterstützung. So einiges gehört. Das ist doch lange bekannt. Warum hört eigentlich keiner auf mich? Das war doch schon vorher klar. Gut, aber bevor's bei Lobart weitergeht, wer'n mer uns da mal irgendwo en Platz suchen zum Speichern. Der Wolf schon immer da gewesen? Ach so, die suchen Ärger. Dann bitteschön. So, schnell nochmal heilen. So, und jetzt speichern.